Steig mit ein, sei dabei, wenn wir Cruisen fahren. Wir haben Spaß, geben Gas auf der Autobahn. Wir sind Verrückte und tun Dinge, die sonst keiner tut. Das ist unser Tuning-Szene. Wir haben Benzin im Blut. Alter. Nein, nicht alleine spielen. Frau Prüli hat ihre Tochter ausgesetzt und lässt sie alleine an der Tanke zurück. Sehr schön. Vollmütlich. Ich lad mal alles ein, was geht hier. Einmal Spaß. Hier, dann warte mal eine Stunde. Ich muss mal kurz aufs Klo. Alles klar. Viel Spaß beim Kacken. Hast du einen am Sender? Zwei Minuten. Oh, ein Schnellscheißer. Ist mein Name. Eine Glückswurst. Hallo meine Partypeople. Wir fahren es dann drin. In der Mix. Mit Samstag. Mit Welpe. Mit Frau Prüli. Mit Lissan. Mit Mücki. Mit Tobi. Ja, mit mir. T20 ist der Partypeople. Super Sport. Ach du Scheiße. Ich sehe da eine Röhre. I will hear the mix. Musik ab. Auf geht's. Ich habe den Start verpasst. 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 Ja, ich auch. Da fliegt was. Da fliegt was. Dööö. Ah. Was war das für eine Maschentradkacke? Maschentrauts. Das ist hell in the morning Haben wir zwei Runden gemacht? Muss man eben gucken Wow, wer steht in den Rohren rum? Der ist Ja wieder, oh schon wieder Zwei weiter Ach du scheiße Was ist das denn? Ich komme runter Er fliegt auf den Runden wie Maikäfer Alter Vater Da fliegen irgendwelche Gasen Baller, Baller, Baller Ich bin der Erste, warum? Nein, der Ball Geil Tobi Fuck Tobi geht Auto waschen Ich gehe den Ball jetzt mehr Noch ein Ball Okay Tschüss Tobi Ich bin dann irgendwann schon mal gefahren Das ist aber schon lange her Oh Kurve Ich muss sagen Sie nützt als seine Autofarbe, die fällt mir Wie ihr nicht aufhört Nö Keine Ahnung Also die Ausgabe war ja mal Gar nicht, gar nicht sehr von sich überzeugend Aber gut Ja, ich liebe die Das ist dieses Bonbon Ja richtig, ich liebe die Farbe auch Ja Es sieht auch sehr geil aus wenn du dann auf Matt Also wenn du die Farbe und wie hab ich das denn gemacht Also irgendwie weißt du Du kannst ja Matt und mit Perle checken Ich weiß wie es geht Ja Das ist kein Glitch Wow Kamera Wow Kamera Oh Das ist ein Sa Daniel Ey noch Nein Was ist hier los Was stimmt Nein Brin Protopeller Protopeller? Ja Protopeller Wow Was ist jetzt los hier Da war grad so schön ruhig Wiege weg Nein Ich fahr hier mit Ich geh nicht Ach der Ball Noch mehr Protopeller Nö Wer war das? Wer war das? Ja Dreh mir im Arsch Nö Unternehmen Tschüss Brülli Ich bin auf sie Das war leider geil Da war Nein Was ist das denn? Ich geb Gas Und weg Und tüss Tschüss Fünfter Die Pelle Ich fahr vier Runden schon erster Ihr macht doch übrigens Neulchen da Das kann doch nicht sein jetzt Mach das nochmal Nein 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 Scheiße Ich hab dich gewinnt Ich bin auf YouTube Warte auf mir Ja da sehe ich ja nichts Nö Wollen wir schweiß dich da einmal aus der Kuh raus hier ey Alter, du hast abholt, nein. Du bist mit deinem Arsch. So, vier. Ja, das erste. Wie fliege ich denn das Auto hier? Du musst links und rechts lenken. Alter, FASTER! Er ruft genau gleich seine Wüste. Ich hab alles ab. Ich merk das schon. Was kommt da für? Ich hab hier Hallos, hab ich hier. Oh mein Gott. Richtig totaler Upgrade. Was ist das denn? Was ist da los? Ja, wenn ich irgendwann mal vor zwei Jahren markiert. Äh, was war das denn? Wie jetzt? Du hast mich mitgetöpelt. Ist das jetzt gut oder schlecht? Ja. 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 So. Ja. oder? Ja, da merke ich gerade. Und ich habe Trockenreifen drauf. Ey, Mann, ich kann nicht so am Rutschen. Einfach mal driften, da klappt es auf dem Nachbarn. Ich kann nicht mehr driften. Ab 3 Promille kann ich nicht mehr driften. Ihr seid doch schon wieder ohne Aufsicht, ich merke das. Komm jetzt, hört es einmal hier! Scheiße, Luuuuuping! Hey, du bist auf dem Dritten, du hast gewonnen. Bisher. Ich bin 5, da erzähl mir nichts. Jeder einer freut sich nicht, ich nehme da keiner. Alter, was ist das denn? Ich nehme die blaue. Nein! Protos! Scheiße! Boah, Alter! Da kommt mir kein Schuld! Dieser Scheiße Turbo! Der hat mich eigentlich gerettet. Wow! Durch die alte Scheiße! Jawohl! Ich bin! Nein! Ich bin gewonnen! Wann, da wurde ich. Ich habe niemals gesagt, verschickt. Alter, Tobi, ich bin in dein Rennen-System, das glaubst du nicht. Wir fahren fair. Ich bin Spador. Ja, der Regen, der muss aber nicht sein. Ich habe da irgendetwas vergessen, auszustellen. Nein, der muss nicht sein. Der ist scheiße. Wie der ist runter. Der ist runter. Der hat Flo wo bisschen abgeblieben. Der ist hinter mir. Oh! Ich kann nicht mehr fahren. Hey, was soll das? Ich brauche deinen Windstarten. Ja, ist mir toll. Der macht so was. Schönes Ding. Du griffst mich nicht. Du griffst mich einfach nicht. Nein. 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 yours. wild zu geil. Oh! Sehr schön. Ich Ich laufe immer blau an, wenn ich geil bin. Da war er! Nein, ich feiere den Rennen! Leck mich am Arsch! Nö! Du Hacker! So nicht! So nicht! So nicht! Entschuldige. Sorry. So gut! Das war... Ich muss... Ich hab gelenkst, sorry. Ja, ist ja gut. Was ist das hier?! Nein! Warte auf mich! Boah, diese scheiß Kameras hier! Jetzt kommt ihr auch noch. Geh weg! Nein! Meine große Zeit! Nein! Nichts, bitte! Ab durch die Mitte! Boah! Boah! Du hast auch gehört, wie die Schüchte! Alter, Vater! Ah, schön! Ich hake grad schon mal ab. War das die Hellraiser Road? Ja, ne? Ich glaub ja. Ich hab auch knapp. Ich hab die Plätze unten nicht. Ja, super. Ey, da bist du noch mit in der Platzierung! Unglaublich! Lizard! Platz Nummer eins! Welpins! Platz Nummer zwei! Samstag! Platz Nummer drei! Gewonnen! Und der Brülli mit der schnellsten Runde auf dem vierten Platz! Auch nochmal mit in der Platzierung! Das sind die Sonderregelungen! Das ist Outro! Ja, genau! Outro! Macht's gut! Haut's drin! Dankeschön und auf Brülli sehen! Brülli sehen! Tschüss!